bist mehr Bakterien und mehr Parasiten, als du menschliche Zellen hast. Also du bist eigentlich ein wahnsinniges Wunder der Natur. Du bist eigentlich du bist ein Bakterium, du bist ein Bacillus. Ich könnte dich Bacillus erica nennen. Wollen wir mal nicht abschwurbeln, wollen wir mal nicht durchdrehen. So. Wir brauchen aber eben diese Balance. Viele Leute haben eine Hefeüberwucherung, also eine Candida-Überwucherung. Die müssen dann Kokosöl benutzen beispielsweise oder Oreganoöl würde ich benutzen. Wieso haben die das? Weil die zum Beispiel Antibiotika benutzt haben. Dadurch sind die guten Bakterien zerstört worden. Dadurch können Hefepilze überwuchern. Dann essen die Brot, am besten noch Sauerteigbrot oder Brottrunk oder sowas. Und dann geht die Candida richtig ab. Wenn die Leute also ein Bier trinken und ein Brot essen und dann plötzlich aufgehen wie ein Hefekuchen, meiner Meinung nach sehr wahrscheinlich eine Candida-Überwucherung.